Aufnahme Seven Days to Die. Herzlich willkommen, liebe Freunde von diesen gepflegten Zombie-Spielen. Wir sind RAF 18. Mit mir zusammen spielt der Judy. Hallo. Und der Game Rocker. Der Game Rocker, der übrigens das ganze Zeug immer streamt. Meistens am Ende am Abend, der findet, sorry, Game Rocker, hoi. Der Hoi findet bei ihm auf der Seite beim Game Rocker immer, wenn der Stream stattfindet. Ja, also eher im Discord, aber dort hat nicht jeder Zugriff. Aber ich sage ja immer wieder, Montagabend ist Stream da, ist Streamtag, so für mich. So plus minus, kann man davon ausgehen. Außer nächste Woche ist Vollmond-Stream, am Dienstag. Das ist aber etwas anderes. Wieso hat der Judy schon so einen schönen Helm? Den habe ich jetzt schon beim Händler gekauft, ganz am Anfang mit dem Nein, das verdienten ist schon. Questgeld. Ja, eh. Zum Händler, wo der Game Rocker noch gerne her sollte, hä? Ja, genau. Unsere Also, Leute nicht rein. Kann ich meinen Stream auch starten? Ja, von mir aus. Was hast du für Waffen? Du hast das Jagdgewehr, gell? Nein, ich habe so eine Double Barrel Shotgun und es hat noch eine, wenn du eine willst, ich kann dir die Hälfte geben. Ja, weißt du, macht vielleicht Sinn von der Munition, dass ich etwas anderes nehme. Was hätten wir? 9 mm Pistole Ich haben wir wechsle nicht. in die Aufnahmesession, einfach wegen der Tonqualität, um euch das schnell zu sagen. Hä? Müssen wir auch kommen? Schon, oder? Wenn ihr wollt drauf auf den Stream, ja, so lasst es sein. Machen wir. Hallo! Hallo? Sehr gut, sind wir da. Wunderbar. Also, ich starte den Stream. Ja, mach das. Hoi zusammen und herzlich willkommen hier beim Game Rocker. Der Name ist Programm. Wir sind unterwegs mit Seven Days to Die, wie es sich so anders gehört, und probieren zu überleben. Und heute bin ich wieder mal nicht allein, aber warte, ich tue zuerst mal in die Welt hineinschalten, dass man die Welt sieht. So, da sind wir nämlich. Und ich gratuliere jetzt schon mal einfach im Judy zum Geburtstag. Hoi Judy! Hey, danke schön, hallo! Schön bist du dabei. Trotz Geburtstag. Hey, es gibt ja Wir nichts haben Wichtigeres als das Game, oder? Ich meine, Genau, Geburtstag, hey, richtig. kannst Es gibt du nichts rauchen. Wichtigeres als zu überleben. Das sehe ich auch so. Wer ist noch dabei? Wir haben natürlich eine Party gemacht da für den Judy extra. Und mitfeiern tut heute unter anderem auch noch der mit dem riesen Gun in der Hand, unser Skarasnik. Hoi Skarasnik. Ja, hallo zusammen, Judy, alles Gute zum Geburtstag. Ist gut. Wartet noch mit dem Feuerwerk, wartet noch mit dem Feuerwerk, weil es gibt eine kleine Mission, dort unten kommt jetzt im Fall gerade ein Zombie, einfach, dass ihr es wisst. Aber es gibt ein kleines Problem, wir können die Party noch nicht feiern, weil uns fehlen noch Kerzen. Wir müssen im Fall noch ein paar. Schau jetzt, sie sind schon unterwegs und am Zombie killen. Ja, ist gut. So feiert man Geburtstag. Habt ihr gesehen, liebe Leute? Es geht nicht um Kerzen, es geht auch darum, hirnlose Wesen zu vernichten und sie im Erdboden gleich zu machen. So, wunderbar. Aber gleich, liebe Leute, ich werde eine anständige Party machen, auch du mit deiner Brille vor allem. Wir brauchen Kerzen, mindestens eine. Also egal, was wir heute machen, wir müssen noch eine Kerze finden bis um 10 Uhr, dass wir in der Nacht können Geburtstag feiern. Ich habe nämlich noch ein kleines Ständchen vorbereitet. Und das werde ich dann noch abhalten. Aber dazu brauchen wir Kerzenlicht. Da, in unserem Partyraum. Also, da kommt man sich sicher näher beim Tanzen, ohne Frage. Also, wie sieht in dem Fall der Plan aus? Wir gehen looten. Los! Was gehen wir looten? Keine Ahnung. Wir hätten jetzt eine Schmiede unterdessen. Wir könnten da von Zeug schmelzen. Ah, das ist gut, das ist wunderbar. Ich sehe gerade, ich hätte da noch ein paar Sachen müssen schnell Was haben wir? loswerden. Ah, wir haben 1943 im Fall. Weißt du das? 1943, das ist aber sehr alt. Das ist ja mitten im Zweiten Weltkrieg. 1943, nicht zum Zweiten Weltkrieg. Ist gut. Also, in welches Haus gehen wir? Ich brauche Kerzen. Gehen wir in das Wohnhaus da hinten gerade? Haben wir das da schon gelootet? Aber da hat's keine Ich glaube Kerzen. nicht. Nein, also ich wäre da noch nicht gewesen und die Tür ist noch zu. Und das Und sieht ja, nicht aus wie ein da wird's- Wohnhaus. Nein. Da, komm, wir gehen im Wohnhaus hat es sicher Kerzen, weil wir brauchen ganz, ganz dringend Kerzen. Ich bin dafür, dass wir ins Wohnhaus gehen. Wie seht ihr das? Das Grosse da. Ja, das da. Das. Ja, müssen wir ein bisschen schrauben, wenn wir jetzt in 2 Stunden durch haben. Aber ja, Nein, go, wir go, müssen ja go. nicht das Ganze durch. Wir müssen nicht das Ganze durch. Oh, das schaffen wir. In 2 Stunden. Komm, hopp, hopp, hopp. Es hat da gerade ein Zombie, hast du das nicht gesehen? Ja und? Das da. Ja, du musst doch dem Hoi sagen. Also, Hoi! Ja, genau. Du siehst eben, so funktioniert das. Oh, es hat Jetzt übrigens. bist du noch am Rennen. Sag doch nicht so etwas und ich verfehl noch. Hallo. So, gut. Warte, da hinten jetzt nochmal eins. Irgendwie schwebt das Haus in der Luft. Nein, Was? nicht. Fliegt? Oh, geil. Ah doch, stimmt. Gell? Ja, Ist ein bisschen abgehoben. Was? Das ist doch okay. Okay, es ist ein bisschen höher als gewollt. Ist gut. Hat es irgendwo Türen, wo man schneller reinkommt? Als Ich da bin gerade da hinten am Schauen, ob man da hinten rein kann. Aber außer Steig sehe ich gerade da hinten nichts. Ja, komm, wenn man zu weit draufhaut, ist das schnell weg. Ja. Ja, also wir müssen da über den Balkon. Das wäre eigentlich noch eine geile Base da, nur so nebenbei. Aber ihr wollt ja eine eigene Base bauen. Ja, ist gut, ist gut. Ich komme, ich komme. Bin unterwegs. Oh, schon wieder keine Ausdauer, hätte ich eigentlich noch etwas sollen essen. Ich habe gar nicht nachgeschaut, ob ich Hunger. Ah, da hat es noch ein Zombie. Das haben wir sein gelassen, das Zombie, extra für mich. Das ist aber Ich lieb. liebe sie, ich liebe sie, ich liebe sie. Ich schaue einfach, ah, dass niemand von außen reinkommt. Hey, verdammt, du hast mich jetzt allweg getroffen, du Sack. Lecker, das So sind Bilder. Kunstgalerie. Du, der fette Sack macht mir ein bisschen Probleme. Hallo? Eben doch nicht. Gut, aber ich Wir bin sind schon fast drin, da. ja. Die sind drin, ja, ist gut. Und wo sind ihr? Rechts oder links oder rauf? Dort, wo die Tür auf ist. Ja, dort, wo das nächste Zombie reinkommt, rauskommt, meine ich. Ist gut. Nein, Ich tue dort, euch wo's den offen ist. Rücken frei halten. Ist okay, ihr könnt looten, ich halte euch hier den Rücken frei. Kommt kein Das ist gut, das ist Zombie. Action für die Zuschauer, das ist super. Ja, also ich mache jetzt Du da hast, nicht- Ah, Entschuldigung, du hast die Küche gelootet. Yep. Oh, Da, ist das Zombie habe ich gemeint. Oh, hallo! Was Der Kukinator von und zu Milch. Schön bist du dabei. Wir haben jetzt gerade angefangen und wir sind ein bisschen am Looten. Der Game Rocker ist schon fast tot. Ja, das stimmt, allerdings. Ah, jetzt habe ich doch das Welle noch durchlooten. Ach, komm doch du noch in die Party, Game Rocker. Dann sehen wir auch, wo du bist und was Ah. du machst und wie du stirbst. Bin ich noch nicht in die Party? Dann natürlich komme ich dann in die Party. Da. Wir wollen ja Party machen. Ich bin Party jetzt, oder? Jetzt können wir Party machen. Nein, Jetzt können ah, wir Party machen. wir Könntest du mir brauchen eine Kerze. Wir brauchen Ich eine brauche etwas Kerze für die trinken, Party. das wäre wichtiger als Kerzen. Hast du nichts zu trinken dabei? Ich hätte ein Bier dabei. Ja, das ist auch okay. Oh ja, warte, ich auch übrigens. Halt, Moment. Dürfte ich das Bier haben? Bitte, bitte, bitte. Das Zum nützt Wohl. aber nichts Cheers. gegen. Ah, warte, ich hab einen Tee. Wo bist du? Wo bist du? Oh verdammt, ich habe auch nichts zu Wer trinken. bist du? Wer bist du? Das bin ich. Du, wo du mich jetzt anschaust. Da. Warte, Ich muss bin mal. da- Du bist der mit dem Bart. Ich bin der mit dem Bart und dem Glatzkopf. Okay. Schon wieder, ich Wo überleb's. sind denn ihr jetzt? Ich überleb's nicht. Ah, sehr schön, Kukinator. Hast du es jetzt auch geholt, das Game? Wunderbar. Du darfst gerne joinen. Du darfst gerne einfach mitkommen. Der liebe Judy wird dir dann das Passwort verraten, beziehungsweise in meinem Discord zeigen. Warte, das nehme ich doch mal von an. Also, wenn du Lust hast, einfach ungeniert, meld dich. Brauchst du jetzt noch etwas zu trinken? Wer hat etwas zu trinken? Ah, du bist doch der Battle-Herrig, sehe ich dich. Der was? Hast Der du alles? Battle-Herrig, weißt du? Der Ja, Battle-Herrig. Wo ist denn der Battle- Der Battle? Oh, geil. Da, wo ich So, geboren also- bin, ich bin so mega im Berner Oberland geboren, so mega, mega Meiringer. Ja, das sieht man dir an. So die Hautfarbe ist typisch Berner Genau, Oberland. ja, eindeutig. Jungs, hat jemand eine Kerze gefunden? Eine Kerze wäre momentan das Wichtigste in dieser ganzen Folge. In der Postapokalypse brauchst du unbedingt eine Kerze. Das ist das Wichtigste zum Überleben. Ja, ich meine, Wasser ich nehme egal, schon- Essen egal, Hauptsache Kerze. Genau, ich nehme schon Geschenke mit für dich, wirst sie dann später erleben. Gehen wir da mal hier. Ich habe dir noch ein paar Geschenke heute parat gelegt. Extra, nur für dich. Für deinen Tag heute. Hä? Aha, da schlägt einer hinter mir. Ah, scheiße, mein Teil muss repariert werden. Gut. Ich komme, ich komme. Also, los, rein. Ist eigentlich Wo gut, sind dass so wir? viel Küche hat. Können Ah, wir geil, endlich mal ein bisschen Brot. Essen looten. Essen wäre nicht schlecht, Trinken wäre nicht schlecht. Klebband ist aber auch gut, oder? Klebband ist, Oh, Klebband ist das Wichtigste überhaupt. Stoff ist gut, Leder brauchen wir auch noch ein bisschen. Ich glaube, so nicht mehr so viel. Oder? Also, lieber Kukinator, ich gehe davon aus, dass du entweder wieder Tropico 6 zockst oder Civ 5. Etwas anderes traue ich dir gar nicht zu, beziehungsweise es gibt ja nichts anderes. Außer 7 Days. 7 Days to Die, das ist einfach immer noch von mir aus gesehen momentan das Beste. Ich finde wirklich die neue Alpha mega geil. Ich kann es nicht anders sagen. Ja, ich find's ja super. So Alpha 17 ist ja doch sehr gewohnheitsbedürftig gewesen, aber jetzt haben sie echt Gas gegeben. Ich finde auch. Und es hat sich also echt gelohnt. Da ist nichts drin, zum Glück. Hey, das Ding, es ist doch am Wochenende ist sogar Sale gewesen. Ich meine, 7 Days ist mega billig gewesen, irgendwie knapp 10 Stutz. Ja, irgendwie. Ja, aber jetzt nicht mehr. Ja, ist das wahrscheinlich ist Halloween Sale gewesen oder etwas Schon so so. jemandem wollen andrehen. Aha, schon. Oh, übrigens, weißt du, was ich gesehen habe, was im Gamen ist? Nein. Der Frank. Ah, schön. Wollt ihr mitspielen? Ich weiss nicht, soll ich ihn fragen? Dann haben wir einfach mega die Profis unter uns, du. Halli, hallo. Oh la la. Ja, schau, also weißt, mir ist gleich, solange sich alle an meinen Plan halten, ist mir gleich. Ja, das haben wir gemerkt in der ersten Folge. Haben wir gemerkt. Du hast einen Plan. Ja, natürlich. Mein Plan ist heute, deinen Geburtstag zu feiern. Ach so, Für das stimmt. brauchen wir eine Kerze. Wenn wir keine Kerze finden, dann müssen wir uns kreativ etwas einfallen lassen. Hey, wieso jetzt aber keine Zombies? Ich finde das mega krass. Kann man eigentlich Kerzen Komisch, ja. selber craften? Kerzen, glaub nicht. Ja. Mit Pflanzenfaser und Tierfett? Ja, wunderbar. Doch, ja, genau. Jetzt hat's Hey, sogar super, dann müssen wir ja gar nicht looten. Wir können im Fall jetzt gerade feiern. Das können wir im Fall in der Nacht machen. Ja, klar. Also wir vier und der Judy kann den Tunnel gegen runter graben. Nein, der Game Rocker geht graben, haben wir das letzte Mal gesagt. Du, jetzt fällst du mir voll in den Ah ja, Rücken. stimmt. Entschuldigung, es stimmt. Sorry, voll vergessen. Sind wir fertig Nein, mit dem nein, Stock, oder? Können wir eins weiter? Ich habe im Fall ein Grilldings-Dings da gefunden. Ich habe auch Sehr ein gut. Grilldingsli. Ein Grill-Dill-Grings. Da geht's im Fall nicht Grill- raus. Das ist der Liftschacht. Da gehst du nur runter. Also ich weiss, ich bin schon einen Leiter. Stock rauf wahrscheinlich, oder Ah, seid ihr du schon bist weiter? schon rauf. Ja, du hast es wieder pressant, so wie es aussieht, hä? Wieso hat es keine Zombies? Ich weiss Ja, es im Fall auch so. nicht, das finde ich spannend. Also ich hab jetzt so. Ah! Ah, jetzt bin ich wieder geklopft, Zombie mit der Helmlampe. Also, wir müssen sie vielleicht noch einmal wecken, die Zombies. Warte! Vielleicht brauchen sie einen Los, anständigen los, Wecker. los. Ja. Die haben Aha. Angst vor dir, der Schrotflinte. Hey, schau mal, ich hab so ein Loch da reingeschossen. Das ist ja geil. Hey, Was, du hast ein Loch geschossen? Wo? Zeig. Ohne Scheiß, schau mal Oh, da. tatsächlich? Warte, warte mal. Schau mal, schau mal. Hey, ist so krass. Geil, das ist eine geile Waffe. Eine geile Waffe, echt. Ich bin da schnell am Leder und Stoff sammeln. Also gut, also ich finde es ein bisschen. Ah, wobei, das ist ja kein Stoff, aber ist ja gleich. Wir nehmen einfach alles mit. Dark Trap Schematik. Ja, im Fall ziemlich Schematik. Aber wir nehmen einfach mal alles mit und in der Nacht immer. Tun wir dann schauen, was wir brauchen und was nicht. Bist du da unterwegs? Also ich komme dir helfen. Wobei die Schematik kannst du eigentlich auch gut lernen. Stimmt, es gibt so viel, gell? Das gibt massenhaft, das kommt eh nicht drauf an. Also gut, mache ich das. Und wenn wir dann wirklich eins brauchen, schauen wir einfach, wer es hat. Ja. Und jetzt bin ich schon Also über. nein, das Fressenzeug gebe ich dir das Party auf. Weil, Ja, also ich habe im Fall auch ein paar Essenssachen gefunden. Die habe ich aber jetzt einfach mal noch bei mir. Die können wir ja dann auch aufteilen, wenn es dann so weit ist. Und also sonst, Schematics meinst du? Nein, Essenssachen. Ah ja, das ist okay. Das Zeug, das man kann essen kann. Du, das ist aber wirklich zombiefrei da. Das Ja, es Ganze, ist echt. seltsam. Es ist eine lustige Sache. Hast du irgendetwas cheated, Judy? Du bist ja da unser Master-Shooter. Cheater. Ich cheate? Ich weiß gar Es nicht, ist was das ist. nicht nur kein Respawn bei den Items, es ist auch kein Respawn bei den Zombies. Na, du bist da schon alles am Voneinander nehmen, dann nehme ich das. Ja, ich denke, wir müssen es ein bisschen einfacher machen, oder? Dass der Game Rock nicht immer stirbt. Du, was spielen wir eigentlich für ein Level? Nur so nebenbei. Was hast du eingestellt? Oh, ich Wir spielen im weiss. Fall Kreativmodus, hat er nicht gemerkt. Ah! Also ich klopfe, es hat gar keine Zombies und ich klopfe gleich. Was? Und du verklüpfst gleich? So? Aha. Er klopft, ja. Also immer. Der Koch ist Solange nicht der abgelootet. Platz ist okay. Da ist nichts mehr, hä? Da ist alles weg. Okay. Also, lieber Kukinato, du darfst Ja. Aber immer ich noch gehe sagen. gerade raus. Was du gerade am Zocken bist. Es würde mich gleich interessieren. Ich habe nur geschätzt, dass es Tropico 6 ist, weil ja, das ist einfach ein geiles Game. Also da hat es echt nichts. Hey, und Jungs, ich habe gerade schnell auf die Uhr geschaut. Das war im Fall 9:30 gewesen. Nur so nebenbei. Ja gut, wenn es keine Zombies hat, ist ja egal. Ja, Also, solange es keine ich Zombies meine, hat, können wir weitermachen, finde ich eigentlich. Wobei, ich bin voll. Wow, scheiße, ich bin mega voll. Ja, aber du, raus, unsere Base ist gerade hinten dran. Oh, aber die Kiste ist ja alle voll. Also, ich habe mega viel zu essen gefunden, aber ich bin überladen. Ich muss das irgendwo lagern nehmen, hey. Weil das nimmt mir alles natürlich Platz weg. Dann mach doch unten im Eingang Kannst du mir geben. mal eine Kiste her. Oder kannst du Also es mir ich kann anschmeißen? Unten gerade noch schnell go zumachen. Ich gehe unten noch schnell go zumachen, dass falls halt noch eins haben, falls irgendwie Zombies kommen, dass die nicht rein können. Ist gut. Nein, wir gehen schon zurück in die Basis, oder? Oder wollen wir jetzt da bleiben? Ja, eigentlich wollen wir das sowieso gerade den Keller ausheben. Genau. Aha, aber dann muss ich ja keine Kiste machen. Dann gehe ich Ja, jetzt ist gut. eigentlich schon retour. Ich mache jetzt schnell den Raum fertig. Haben wir nachher gerade den Stock fertig, dass wir das wissen. Ja, also macht. Ich gehe auf die Retour. Ich bin voll und langsam. Ja, also ich habe die nicht voll Wohnung mit da nicht durch. Alkohol, aber Es geht um so lange, hä? Ja, ich habe ja gesagt, es ist zehn vor zehn. Zeit für den Fernseher anzulassen. Was ist Wenn man Fernsehen? will informiert sein. Oh, wo ist unsere Base? Ah, dort. Also gut, ich komme noch. Ja, ich bin fertig. Da haben wir den Stock gemacht, super. Gerade hinten dran ist unsere Base, oder? Einfach mir noch. Einfach zu mir kommen. Dann kommt das gut. Ich bin voll am Säckeln und bin langsamer als ein Has. Wobei, das wäre ich glaube auch, wenn ich voll am Säckeln wäre. Aber meine Ausdauer, die ist einfach beschissen. Wie kann ich meine Ausdauer erhöhen, liebe Judy? Sexual Tyrannosaurus, oder? Ja, aber das nützt beim Rennen nichts, das ist nur beim Abbau und Ist das so? beim Nahkampf. Ich habe im Fall das Gefühl, als wir zuerst mal gespielt haben, habe ich weniger Ausdauerprobleme gehabt. Haben sie das jetzt gepatcht oder was? Oh, Sagen wir mal, warte, es ist ein Bug. Ja. Schieben wir es auf einen Bug. Muss ich rein? Sind ihr schon da? Ah, hallo! Da hat mir einer eine Pistole nach Kopf. So, also, jetzt sind wir da. Warte, ich muss mir noch schnell eine Kerze craften. Weil, wo haben wir denn? Das ist schon alles leer da drin. Ja, das haben wir heute Nacht wollen einräumen. Aha, okay. Also jetzt. Ja. Ich mach da mal Also, noch den Es ist schon ein bisschen eng. Aua! Das ist So, geh mal weg da. Cooking Pot habe ich noch. Also ich tu mal das Eisen einschmelzen, damit wir können. Ja. Ich fang mal an einräumen. Ich hatte mal irgendwann mal eine Ordnung gehabt mit diesen Kisten. Und vielleicht verstehen Ja, das kannst du mal- wahrscheinlich auch nicht. Also, ich warte mal, bis ihr angefangen habt, ein System zu entwickeln. Und solange ihr kein System habt, bleibe ich jetzt mal da außen und. Ah nein, halt, ich wollte ja Kerzen craften. Was fehlt mir? Alles. Ich habe weder Tierfett noch Pflanzenfasern. Sag nicht so etwas. Ich brauche Zeugs, liebe Jungs, ich brauche Zeugs. Du brauchst Ach, Zeugs. Das ist eine sehr qualifizierte Aussage. Ja, Pflanzenfasern brauche ich und Tierfett. Also ich Tierfett habe scrappe die Cooking Grills. Du hast jetzt einen rein da, oder? Ja. Also ich scrappe das Zeug. Ah, ist Ich das tue einfach schlau. mal alles in die Kiste. Die können dann das untereinander ausmachen. Ah nein, halt, das wollte ich behalten. Du, ich bin schon mal am Einsortieren. Ich mache mal etwas und schaue, ob euch das Ja, fang passt mal an, und dann sonst, erklärst du es nachher schnell. Ja, genau. Ich tue einfach mal alles loswerden. Ich suche einfach, das könnte ich eigentlich schnell essen. Ich suche einfach momentan noch Fett oder Pflanzenfasern. Hat es irgendwo Pflanzenfasern? Ich brauche Also, Pflanzenfasern. Ich kann Fett keine hast du bei Kerzen. der ersten Kiste, wo ich gerade drauf ziele. Und da reinkommst. Warte. Welches ist die erste? Die hinter Gerade um der die Ecke Tür. da. Ah, sehr gut. Ja, danke. Meiner Und 69 Pflanzenfasern. jemand von euch gekillt. Ist das so? Nein, ich nicht. Mal, ich glaube. Oder Ja, einer von du beiden hast ist. es gemacht. Ich glaube auch, ja. Habe Ich ich? has nicht. Ich has Habe nicht. ich's? Ich schaue nach. Aber sagen wir noch schnell, wo ist Pflanzenfaserzeugs? Ah ja, der Miner 69er habe ich. Wow, okay, cool. Da, schau, Game Ja, aber Rock, ich schmeiß das paar an. Da, am Boden. Passt, sehr schön. Ja, es sind ein paar. Gut, da kann ich mehr als eine Kerze Zwei, machen. drei. Wie alt wirst du dir? 25. Okay, dann craft ich jetzt 25 Kerzen. Kann ich nicht, ich schaffe es nur auf 8. Nein, eine muss länge. Eine muss länge. So, fertigen. Sehr schön. Also, bis ihr das System parat habt, Jetzt wird es warm drin. Oh, ich kann noch Ist das wie Eisen. Mark, oder wo man nachher mehr gehen? Das Zombie steht weg. Okay, ist gut. Willst du schnell das System erklären oder? Lass mich doch zuerst einräumen, dann kann ich euch das erklären. Ganz ruhig. Also gut, lassen wir mach du dich Partyplanung. einräumen und nachher darf ich dir, sobald du eingeräumt hast, ein Ständli singen. Du mir? Ja, ich dir. Ich werde dir ein Ständli singen zu deinem Geburtstag. Ah, Ich habe jetzt extra eine Kerze gecraftet dafür. Aber ich hoffe, deine Kinder haben das gesungen und nicht du selber. Nein, ich mache das dann live, jetzt, da, so. Meine Also Kinder sind im letzten Jahr sind sie da vor mir angestanden und haben das Ständli gehalten. Ja, das war letztes Jahr gewesen, da bist du noch jung gewesen, jetzt bist du alt. Judy. Ja, Jetzt bist du ich nehm, was ich bekomme. Ja, ich kann nicht mehr wählerisch sein, stimmt. Genau. Bist du schon so alt? Ich habe gerade gesehen, ich habe da. Roga spielt Seven Days to Die. Ich bekomme Sehr jetzt eine schön. Meldung. Ja. Gut. Das geht nicht da. Wo kann ich den Double Storage Pocket Mod rein tun? Das wollte ich jetzt auch noch rasch herausfinden, bevor wir da in Brustpanzer, geht echt das? Ich habe drei Skills zu geben. Gibt es irgendetwas, was ich müsste? Von mir aus gesehen, nicht. Ah, sehr schön, sehr schön. Okay. Also Advanced Engineering, wie geht es dann nachher weiter? Wobei, dort habe ich jetzt schon Punkt 3 da, so Advanced, oder? Ich empfehle, also, Ach so. ja, aber das jetzt mit Ah nein, stimmt nicht. Ich bin ja der Koch, du bist der Advanced. Ja, dann machst du Engineering weiter. Dann wäre es sicher gut, wenn einer irgendwann noch. Soll ich den Grease Monkey noch machen? Weil ich muss ja nicht so viele Punkte in Futter Tree rein tun. Ich könnte eigentlich den Lucky Looter machen, das würde mich noch reizen. Ah, übrigens, ich bin charismatisch, natürlich. Natürliche Charismatik bin ich. Einfach, dass ich das auch noch einmal erwähnt habe. Ein natürlicher Charismatiker bin ich. Und ich habe Durst. Und habe natürlich jetzt alles zu trinken irgendjemandem überlassen. Da hat es nur leere Gläser drin, sehr gut. Gibt es irgendjemandem etwas zu trinken für mich? Ja, da in der Futterkiste, wo das Fett drin war. Ja, sehr gut. Yucca-Saft und Wasser. Hast du keinen Tee mehr? Ja, warte doch jetzt, ich kann nicht alles gleichzeitig machen da. Ja, du musst lernen delegieren. Aber das kannst du erst, nachdem ich dir gesagt habe, oder dir das Geburtstagsständchen gesungen habe. Ja, dann sing doch mal. Nein, der Skara muss auch parat sein. Der muss dann auf Kommando das Feuerwerk ablassen. Es geht nicht einfach nur so 0-0 mit nichts.